Ihr wollt eure Anlage preiswert mit Soundeffekten ausstatten? Kein Problem, bleibt dran! Ich habe ein wenig rumgeforscht, wie man denn mit dem Arduino irgendwie auch Sound ausgeben kann, ob es da Module für gibt, weil ein paar Sachen auf meiner Modelleisenbahn möchte ich auch gerne mit Sound ausstatten. Und diese Sounddecoder, die es so gibt für Märklin und DCC und so, die sind ja doch relativ teuer. Also man zahlt ja mindestens 25 € für einen Decoder. Und wenn man an verschiedenen Stellen Sounds haben will auf der Anlage, ist man ja auch relativ gut dabei mit Geld ausgeben. Und das möchte ich ja gern vermeiden, wie ihr wisst. Und da habe ich geguckt, was gibt es denn so für den Arduino, womit ich über den Arduino ansteuern kann, dass ich Sound ausgebe. Und irgendwann sehen wir nochmal zu, dass wir irgendwie einen DCC-Decoder mit dem Arduino realisieren. Das sollte ja auch möglich sein. Und da bin ich über Folgendes gestolpert. Da habe ich von AZ Delivery oder auf Deutsch wahrscheinlich A bis Z Delivery. Gibt es Module für, ich glaube, 2,50 das Stück. So sehen die aus. Geliefert natürlich in einer antistatischen Tüte, wie sich das gehört, antistatische Verpackung. Und ja, das sind so Module für Breadboards, die laufen über 3,3 oder 5 Volt. Ihr braucht natürlich noch so eine Micro-SD-Karte dafür. Die kommt hier rein. Das ist ein ganz normaler Slot. Und dies ist ein MP3-Player, der ein 3 Watt Verstärker an Bord hat. Und 3 Watt sollten für Modelleisenbahn ja locker reichen. Das Manual dazu müsst ihr bei A bis Z Delivery runterladen. Also bauen wir das ganze Ding mal aufs Breadboard. Ich habe hier schon mal einiges vorbereitet. Das Modul ist drauf, Kabel habe ich vorbereitet, Lautsprecher habe ich hier auch schon rausgeführt, weil ich den Lautsprecher hier hinsetzen möchte. Die empfehlen erstmal, was ich gefunden habe für den Test, dass man diesen Buzzer nimmt. Bin ich mal gespannt, den stecke ich nochmal hier an. Dass wir auch eine Soundausgabe haben. Hier haben wir Datenkabel und hier haben wir die Stromversorgung für das ganze Ding. Und das schließe ich jetzt nochmal an den Arduino ran. Also Masse 5 Volt. Und Pin 10 und Pin 11 habe ich mir rausgesucht. Über diesen Taster hier kann ich Start drücken, über diesen hier kann ich Stopp drücken, so habe ich mir das gedacht. Die werde ich gemäß meiner Programmierung an Pin 2 und Pin 3 anschließen. Und dann machen wir uns mal an die Programmierung des ganzen Teils. Bearbeitung nutze ich das Programm Audacity. Das hat alle nötigen Bibliotheken dabei, um MP3s schreiben zu können. Und ich habe hier so eine Geräuschesammlung, die verlinke ich euch auch im Video. Lade einmal hier das Audio-File rein. Sehe schon, es ist nicht sonderlich leise. Ich passe mal die Lautstärke an und dann spiele ich es mal ab. Das sind so die Kirchenglocken und sage ich jetzt einfach Datei exportieren als MP3. 64 Kilobit reicht, ihr könnt es auch höher machen, aber bei den kleinen Lautsprechern im Modellbau ist es relativ Banane.
Und dann habe ich hier meinen Ordner angelegt und nenne das Ganze 001, 002, 003, nummeriere die einfach durch. Das übergehe ich, exportiere das und wenn ihr die Sounds teilweise haben wollt, ich stelle sie auf meiner Homepage zur Verfügung. Habe jetzt von diesen Kirchenglocken MP3 erstellt und hier finde ich die Datei. Spiele sie testweise ab. Und dann kopiere ich die halt auf meine Karte. Das war's. Jetzt habe ich sie auf der SD-Karte. Die werfe ich aus, schiebe sie in den MP3-Player und dann kann ich sie von da abspielen. Um den MP3-Player zu programmieren im Arduino, muss ich erstmal die Bibliothek zufügen. Dazu gehe ich in die Bibliotheksverwaltung und die Ansteuerungslibrary, die ich empfehlen kann, ist die DF Robot DF Player Mini. Die habe ich hier schon installiert. Könnt ihr euch mit der Bibliotheksverwaltung runterladen, einbinden. Und dann gibt es hier unter Datei Beispiele DF Robot Player Mini. Einfach die Get Started und die kann man einfach mal ausprobieren, wenn man den Player gemäß der Anleitung angeschlossen hat. Dann hat man den RX-Pin auf 10, den TX-Pin auf 11, einen Lautsprecher dran, eine Stromversorgung dran, gemäß des Manuals des MP3-Players, hat eine MP3-Datei auf der Karte und lädt diesen Sketch einfach hoch. Und dann spielt das MP3 auch ab. Auf Basis dieses Get Started habe ich mir jetzt meinen eigenen MP3-Player geschrieben. Und zwar mit den Funktionen Play und Stop erstmal auf den Arduino geladen. Karte kommt in den SD-Slot. Und dann stecke ich mal den Strom an. Wenn wir alles, zack, wenn wir alles richtig gemacht haben, blinkt hier die LED. Der Player ist initialisiert. Und dann drücke ich mal Play. Es kommt Sound raus, Stopp funktioniert auch. Ich lege mal das Mikrofon dichter ran. Naja, also wie ihr hört, so super ist das mit diesem Buzzer nicht. Außerdem reicht mir Play und Stop. Ja, da habe ich eine ziemliche Verschwendung auf der Micro-SD-Karte. Da kann ich ja viel mehr MP3s draufladen. Und deswegen habe ich hier noch einen dritten Button vorgesehen. Und den programmieren wir eben, dass wir halt den Track auch weiterschalten können. Dann habe ich mir noch den dritten Taster dazu programmiert, nämlich den Next Pin. Habe ich hier schon definiert. Pin-Mode ist jeweils eben Pull-Up, weil die alle gegen Masse geschaltet werden über den Taster. Und habe hier, wenn ich Play drücke, spielt er. Wenn ich Stop drücke, macht er Stopp. Und wenn ich Next drücke, soll er den nächsten Song laden von der Karte. Das macht der Player alles automatisch. Ihr könnt 100 Ordner mit 100 Songs auf der MicroSD-Karte ablegen. Laut Manual wird das so unterstützt, falls ihr so viele Geräusche braucht. Ja, ich habe hier ein simples Programm geschrieben. In der Loop frage ich einfach ab, ob einer von den Pins auf Low geht und dann mache ich eine entsprechende Aktion. Und weil der Taster ein bisschen prellt, habe ich hier eine halbe Sekunde Pause eingebaut, also 500 Millisekunden Pause. Das ist eine ganz simple Programmierung, aber für die Zwecke hier reicht es erstmal. Diesen Sketch könnt ihr auch auf meiner Homepage runterladen. Ich stelle ihn dann nachher zur Verfügung. Programmcode ist eingebaut. Programmcode ist hochgeladen, dann schließe ich nochmal den dritten Taster an. Und dann sollte es klappen.
Start, Stopp funktioniert. Ich mache nochmal das Mikro ein bisschen dichter an den Buzzer. Naja, wie ihr gehört habt, funktionieren einige Sachen gut mit dem Buzzer, andere Sachen weniger gut und der Buzzer ist nicht sehr laut. Von daher habe ich nochmal ein bisschen die Recherchemaschine angeworfen und es gibt so kleine 3 Watt Lautsprecher für Modellbau. Die sind auch relativ preisgünstig. Hier sind 6 Lautsprecher drin in so einer Blisterverpackung und davon holen wir uns mal einen raus und schließen den an. Also weg mit dem Buzzer. Und ich begnüge mich mal für die Experimentierzeit einfach nur das Kabel reinzuschieben ins Breadboard. Das müsste eigentlich gehen. So groß ist dieser Lautsprecher, also denke mal, der lässt sich ziemlich gut verbauen. So, ich habe ihn mal hier nach vorne gelegt, damit ihr ihn besser sehen könnt. Und dann drücken wir mal Play. Ich gehe nochmal mit dem Mikro davor. Der Sound ist schon nicht schlecht für so einen kleinen Lautsprecher. Ich glaube, für Modellbau reicht es einfach und auch die Ausstattung der Anlage. Ich lege mal das Mikrofon davor. Ja, nun kann ein Arduino natürlich nicht nur einen MP3-Player ansteuern, sondern ich habe mir gleich eine Großpackung gekauft, sage ich mal. Also ich habe hier 1, den zweiten habe ich schon ausgepackt, 2, 3 Player drin. Weil ich auch verschiedene Sachen irgendwie mit Sound ausstatten möchte. Die Bahnhöfe, irgendwelche Szenen, ich sage jetzt mal ein Sägewerk oder so, was ihr da so habt. Also es ist ja letztendlich euch überlassen, welche Sounds ihr so auf eurer Anlage haben wollt, falls ihr Sounds haben wollt. Und ja, also ihr kriegt hier für ungefähr einen 10er, kriegt ihr irgendwie 6 Lautsprecher und 3 MP3-Player und Arduino dazu, der kann die 3 ansteuern und ihr könnt es über Tasten ansteuern. Man kann sich auch überlegen, über Kontaktgleise oder Schaltgleise steuert ein Zug ein Geräusch. Oder ihr habt vorne, wie auf den Modellanlagen halt auch, so machen die das da halt auch. Ihr habt diese Knöpfe, die ihr vorne irgendwie an die Anlage anbaut und jeder kann, wenn ihr Besuch habt, jeder kann immer einen Knopf drücken und gucken, was passiert. Das war auch so meine Idee dabei. Kirchenglocken, unterschiedliche Kirchenglocken. Bahnhofsatmosphäre. Zug wird angekündigt, also man könnte über ein Schaltgleis machen, draußen Zug löst das Signal ein, dann kommt diese Durchsage, der nächste Zug, bla bla bla, Wagenreihung.
und man drückt den Start, um den Zug wieder zu starten, und dann kommt halt vorher die Ansage, hier Vorsicht am Gleis, zurücktreten, dann die Pfeife und der Zug fährt ab. Und was ihr noch so für Ideen habt, also zum Beispiel jetzt für meinen Hafen habe ich überlegt, ich habe dieses Möwengekreische, aber da bin ich noch nicht so ganz zufrieden, da fehlt noch ein bisschen so Umgebungsgeräusche, ein bisschen, ja, der bisschen hier Kettenrasseln und Ankertauknirschen und so. Da kann man sich ja auch mit Audacity, kann man sich auch seine eigenen Soundfiles zusammen erstellen. Wenn man so eine Soundbibliothek wie hier kauft, diese 10 CDs oder selber rausgeht, ihr habt alle ein Smartphone. Geht damit raus, hat eine sehr gute Aufnahmequalität, stellt euch hin mit den Geräuschen, die ihr haben wollt, und nehmt einfach mal, was ihr so braucht, eine Minute, 5 Minuten, nehmt einfach mal auf, schneidet euch den besten Teil raus und ihr habt eure eigene Soundbibliothek. Oder ihr schaut euch um im Internet, zum Beispiel freesound.org, da gibt es viele Geräusche, wo man sich bedanken kann, wo man ein bisschen spenden kann, umsonst zum Download, und holt euch da Geräusche. Link ist in der Videobeschreibung. Danke fürs Zusehen. Wenn es euch gefallen hat, lasst einen Daumen hoch da. Wenn es euch nicht gefallen hat, macht einen Daumen runter. Ist auch okay. Wenn ihr wissen wollt, wie es weitergeht, abonniert den Kanal, aktiviert die Glocke, damit ihr auch nicht verpasst, wenn das nächste Video online geht. In diesem Sinne, bis bald!